Christian Morgenstern Mägde am Sonnabend Sie hängen sie an die Leiste, die Teppiche klein und groß. Sie hauen im Geiste auf ihre Herrschaft los. Mit einem wilden Behagen, mit wahrer Berserkerwut, Für eine Woche voll Plagen kühlen sie sich den Mut. Sie hauen mit splitternden Rohren im infernalischen Takt. Die vorderhäuslichen Ohren nehmen davon nicht Akt. Doch hinten jammern, zerrissen im Tiefsten von Hieb und Stoß Die Läufer, die Perserkissen und die dicken deutschen Plümos. Toll von Hieb und Stoß